Hi. Hi. Ich bin der Dani, du bist die Wally. Wally. Wir designen heut oder wir machen heut unsere Jeansjacken fertig, die wir schon 10-mal angekündigt haben, dass wir die machen. Wir haben dazu Aufnäher besorgt, wir haben eine Jeansjacke besorgt. Das ist oberreißend. Das ist eine Damenjacke in Größe L, glaube ich. Irgendwo bestellt. Und dazu kommt dann hinten dieses Ding da drauf. Und nachdem ich das nicht kann, hilfst du mir dabei. Genau. Ja. So, was machen wir jetzt als Erstes, sagst du? Also ja, wir werden das jetzt einmal zuschneiden. Also dieses Logo. Und dann alles positionieren und aufnadeln und dann können wir, glaube ich, schon anfangen mit Nähen. Gut, dann machen wir das einmal. Und auf Musik. Also wir müssen jetzt erst einmal schauen, wo wir die irgendwie alle auffädern. Also am besten schneiden wir halt einmal das aus. Und ja, dann würde ich es halt einfach aufnadeln zuerst einmal und schauen, wie es insgesamt gut ausschaut. Ja. Aber viel Aufwand ist das ja, das ist gar nichts. Also ich würde das da vor allem auch einfach nur einmal rundum aufnähen, ohne einnähen. Also ohne, dass man jetzt da so einen Saum macht sozusagen. Weil es eh cool ausschaut, wenn es ein bisschen der Rand ist. Ja, also das wird nicht fransen. Wen haben wir denn da? Warte, nein, nein, nein. Die Murphys. Ich bin da für die Murphys. Passt, dann mal. Weil jede gute Ska-Punk-Band braucht Dropkick Murphys dafür. Keine Ahnung. Es hätt einen Justin Bieber Aufnäher in dem Shop gegeben. Das ist aber so ein Hardcore-Metal-Shop gewesen. Der war so geil, der Aufnäher, aber er hat leider, er hat 12 Euro gekostet. Da hab ich echt gedacht, oh je. Ich versteh nicht, warum wir keinen Justin Bieber Aufnäher haben. Es geht einfach nicht. Ohne Traurig. Schwerer Fehler. Sind wir jetzt eher ein bisschen links oder sind wir sehr links, ist jetzt die Frage. So würd er geil kommen, oder? Da sind wir längs. Da sind wir längs. Links, längs. Also würd er mit der Ding, mit der Naht dazu passen oder so. Du, ich glaub nicht, dass 90 Prozent der Leute, die sich sowas machen, nicht so viel überlegen wie wir. Die gehen einfach her, hauen das drauf. Sowieso nicht. Also, aber so fänd ich ihn, glaub ich, geil. Was du haben willst. Wobei ich es da unten auch cool finden würde, so. Ja, stimmt. Schaut vielleicht, wirkt vielleicht besser. Gut. Ja, dann machen wir so. Okay, unten gibt's Gas und das, warte, ich stell das auf Schildkröte ein. Ja. Ich fahr jetzt mit Schildkröte, damit die Finger wirklich ganz bleiben, nicht so wie bei Breaking Bad oder so irgendwo. Genau, so. Bei der Ecke halt aufhören. Ja. Wieder aufhören. Genau. Und ruhig schön so auseinanderziehen. So. Das fahrt jetzt aber nicht wirklich schlimm da. Ja, da ein bisschen kannst du ruhig so ein wenig noch, aber nicht so arg. Ich muss wieder ein wenig nach links. Aber in Schildkröte ist das jetzt nicht wirklich spannend. Das ist so der Opel Corsa vom. Wow! Warte, geh mal runter. Schau, da musst du wieder schauen, dass die Falten. Genau. Und stopp. Genau. Okay, Fuß rauf, dann das Ganze da irgendwie durchpassen, genau, oder? Da müssen wir da noch rausholen. Das haben wir gerade vergessen. Wir tun es nämlich während dem Nahen normalerweise raus, aber. Noch jemand einen Kaffee eigentlich? Der Mann ist sicher. Ja, bitte. Mit Milch. Ich trinke Bier. Ich hilf dir. Du? Bitte. Na, bleib du da. Geh du mit. Ich hab echt Angst. Und letzte Runde. Warte, hast du das Fußl runter da? Nein, hab ich nicht. Fuck. Da hab ich vergessen, das Fußerl runter tun, da kann man was schmuggeln drin. Also wer Zigaretten so in ein Festivalgelände rein, einfach passt genau. Schmuggellochfähige Jacke. Geil! Das ist ja echt nicht so tragisch. Na. Es ist zwar nicht grad, aber Ah, passt schon. Dann haben wir nochmal drüber und dann passt's. Mit der Hand oder mit die? Nein, mit der Nase. Mit Fuß. Fertig sind wir. Ja. Dankeschön. Bitte. Wir haben diese wunderschöne Jacke gemacht mit Aufnähern, auch gegen Bullen. Und hinten fettes, wie nennt man sowas? Fleck, keine Ahnung. Ja, aber da Aufnäher. Ja, hinten drauf. Und die verlosen wir. Und wie wir das machen, erzählt euch irgendwer am Anfang von dem Video. Wahrscheinlich werd's eh ich sein. Passt. Dankeschön. Danke, Wally, für das Tutorial, wo ich mir fast die, nein, nein, es ist alles noch dran. Nein, hat gut hingehaut. Wir gehen jetzt Pizza essen. Ja.